Liebe Schwestern und Brüder, die Kirche beginnt am 16. Juli, das war an diesem Freitag, den Gedenktag unserer lieben Frau auf dem Berge Karmel. Der Berg Karmel liegt in Israel. Im 12. Jahrhundert lebten dort Einsiedler, die sich zu einer Ordensgemeinschaft zusammenschlossen und sich unter den Schutz der Gottesmutter Maria stellten. Damit war der Karmelitenorden gegründet, der zahlreiche bedeutende Frauen und Männer hervorgebracht hat und bis heute segensreich wird. Mit den Karmelitinnen und Karmeliten, mit den Mitgliedern der Skapulierbruderschaft und Tiefenbach feiern wir den Gedenktag unserer lieben Frau auf dem Berge Karmel. Wir feiern das Skapulierfest. Wir erinnern uns daran, dass wir allen Grund haben, Gott für all das Gute und das Große zu danken, dass er immer wieder durch Menschen wirkt, die sich wie Maria in seinen Dienst nehmen lassen. Herr Jesus Christus, Menschenkind und Gottes Sohn, aus Maria geboren und doch Sohn des lebendigen Gottes. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, Bruder der Menschen, wir, deine Schwestern und Brüder, Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, Heiland der Welt, Retter und Erlöser aller Menschen, Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott wirkt. Er wirkt in dieser Welt. Er wirkt an den Menschen. Er wirkt in den Menschen. Er wirkt in und an uns. Ja, er wirkt durch uns. Singen wir ihm dafür Gloria, dankbaren Herzen, Lob und Preis. Lesung aus dem Buch Sacharja. Juble und freue dich, Tochter Zion, denn siehe, ich komme und wohne in deiner Mitte. Spruch des Herrn. An jenem Tag werden sich viele Völker dem Herrn anschließen, und sie werden mein Volk sein, und ich werde in deiner Mitte wohnen. Dann wirst du erkennen, dass
dass der Herr der Heere mich zu dir gesandt hat. Der Herr aber wird Juda in Besitz nehmen. Es wird sein Anteil im heiligen Land sein, und er wird Jerusalem wieder auserwählen. Alle Welt schweige in der Gegenwart des Herrn, denn er tritt hervor aus seiner heiligen Wohnung. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Gepriesen sei Gott, der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Er hat uns mit allem Segen seines Geistes gesegnet, durch unsere Gemeinschaft mit Christus im Himmel. Denn in ihm hat er uns erwählt, vor der Grundlegung der Welt, damit wir heilig und untadelig leben vor ihm. Er hat uns aus Liebe im Voraus dazu bestimmt, seine Töchter und Söhne zu werden durch Jesus Christus und zu ihm zu gelangen nach seinem gnädigen Willen zum Lob seiner herrlichen Gnade. Er hat sie uns geschenkt in seinem geliebten Sohn. In ihm haben wir die Erlösung durch sein Blut, die Vergebung der Sünden nach dem Reichtum seiner Gnade. Durch sie hat er uns reich beschenkt, in aller Weisheit und Einsicht. Er hat uns das Geheimnis seines Willens kundgetan, wie er es gnädig im Voraus bestimmt hat in ihm. Er hat beschlossen, die Fülle der Zeiten heraufzuführen, das All in Christus als dem Haupt zusammenzufassen, was im Himmel und auf Erden ist, in ihm. Wort des lebendigen Gottes. Selig, die das Wort Gottes hören und es befolgen.
Ehre sei dir und Herr. In jener Zeit, als Jesus mit den Leuten redete, standen seine Mutter und seine Brüder vor dem Haus und wollten mit ihm sprechen. Da sagte jemand zu ihm: Deine Mutter und deine Brüder stehen draußen und wollen mit dir sprechen. Dem, der ihm das gesagt hatte, erwiderte er: Wer ist meine Mutter und wer sind meine Brüder? Und er streckte die Hand über seine Jünger aus und sagte: Das hier sind meine Mutter und meine Brüder. Denn wer den Willen meines himmlischen Vaters erfüllt, der ist für mich Bruder und Schwester und Mutter. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, wohl die allermeisten von uns werden in dieser Woche die Nachrichten über die Unwetter der zurückliegenden Tage in Teilen Deutschlands verfolgt haben. Bilder, wie sie in diesen Tagen über die Bildschirme laufen und wie sie in den Zeitungen abgedruckt sind, erschüttern. Erschüttern einfach immer wieder neu. Schon alleine deshalb, weil diese Bilder nicht aus irgendwelchen entlegenen Teilen unserer Erde fernab von uns stammen, sondern weil sich diese Katastrophe sozusagen vor unserer eigenen Haustür ereignet hat. Die Zahl der Todesopfer wird sich sicherlich noch erhöhen, wenn man hört, dass es immer noch schwer zugängliche bzw. schwer erreichbare Gegenden gibt. Von einem Moment auf den anderen ist nichts mehr so, wie es vorher war. Man könnte sagen, von einem Unwetter zum nächsten hat sich alles von Grund auf verändert. Die nackten Zahlen sind das eine, aber die Katastrophe, die Leid und Not über so viele Menschen in unserem Land gebracht hat und die dadurch entstandenen Folgen sind das andere. Menschen haben alles, aber wirklich alles verloren. Sie haben unmächtig mit ansehen müssen, wie die Fluten ihr Hab und Gut mitgerissen haben. Wie ihnen beinahe nichts geblieben ist als das, was sie zur Zeit der Unwetter auf dem Leibe getragen haben. Menschen müssen leidvoll am eigenen Leib erfahren und wir sehen erschüttert aus der Ferne, was das alte Sprichwort bedeutet: das Hemd am Leib und das tägliche Brot. Wir lernen es zu schätzen erst in der Not. Liebe Schwestern und Brüder, wenn wir heute zusammen mit den Mitgliedern der Skapulierbruderschaft Tiefenbach den Gedenktag unserer lieben Frau auf dem Berge Karmel feiern, das Skapulierfest feiern, dann erinnert uns ein Kirchenfenster zu ihrer Linken im Altarraum
die Jungfrau Maria an den heiligen Simon Stock, dem Ordensoberen des Karmelitenordens, ein kleines Stück Stoff übergeben hat, mit dem Versprechen, dass jeder, der dieses Stück Stoff bei sich trägt, unter ihrem besonderen Schutz steht. Ein besonderes Versprechen, das gerade im Hinblick auf die Situation der Menschen in den von den Unwettern betroffenen Gegenden, so finde ich, eine ganz neue Bedeutung erhält. Und wenn ihr, liebe Kommunionkinder, dieses Jahres 2021 nach dem Gottesdienst eure Festgewänder für euren großen Tag am kommenden Sonntag überreicht bekommt, dann interpretiere ich das auch im Hinblick auf die jetzige Situation folgendermaßen. Es ist gut, dass wir in diesem Land leben. Es ist gut, dass es uns gut geht. Und es ist gut, dass wir trotz Corona wieder miteinander feiern können. Und dazu gehört eben ein Festgewand, ein besonderes Gewand. Aber wir dürfen darüber hinaus nicht vergessen, Menschen vor unserer Haustür, Menschen in unserem Land haben alles, ja, wirklich alles verloren. Menschen in unserem Land haben wirklich nur noch das, was sie am Leibe tragen. Alles andere ist weg. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Kommunionkinder, wir feiern das Kapulierfest. Es geht um ein kleines Stück Stoff. Ihr, liebe Kommunionkinder, bekommt euer Festgewand überreicht. Unwetter haben in dieser Woche Menschen alles bis auf das Hemd am Leib weggerissen. Man könnte jetzt fragen, wie hat Gott das zulassen können? Man könnte jetzt fragen, was soll werden? Man könnte jetzt fragen, wo ist Gott? Aber ich denke, das ist der falsche Ansatz. Gott ist da. Gott ist wirklich da. Er nimmt uns aber nicht das Schwere weg. Aber er hilft uns trotz allem, auch wenn es nicht so scheint, auch Schweres und Schwerstes zu tragen. Er nimmt uns, gerade die Menschen, die alles verloren haben, unter seinen besonderen Schutz. Und er trägt uns auf, dass wir unseren Beitrag leisten. Dass wir, die wir noch das am Leib haben, wir, denen es gut geht, dass wir solidarisch sind, dass wir diese Menschen in unser Gebet einschließen und sie, wenn es auch nur von der Ferne aus ist, unterstützen. Dass wir uns solidarisch mit ihnen zeigen. Dann sind wir Bruder und Schwester und Mutter Jesu. Dann haben wir verstanden, was er von uns möchte. Dann erfüllen wir den Willen seines Vaters im Himmel. Dann stehen wir unter dem besonderen Schutz Mariens, unter dem besonderen Schutz
damit auch Gottes. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Kommunionkinder, verlieren wir nicht den Blick für die Not unserer Mitmenschen. Sind wir dankbar für das, was wir haben? Aber schauen wir hin auf diese Menschen. Zeigen wir uns solidarisch und erfüllen wir so den Willen unseres Vaters im Himmel. Bekennen wir uns gemeinsam zu Gott. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Anlässlich des diesjährigen Skapulierfestes, am Gedenktag unserer lieben Frau auf dem Berge Kargen, lasst uns Gott, unseren Vater, loben und zu ihm voll Vertrauen rufen. Für die Menschen im Heiligen Land, verhilf ihnen zu einer Zeit des Friedens. Wir bitten dich, erhöre uns. Für die Mitglieder unserer Pfarrgemeinde, die Mitglieder der Kiedenbacher Skapulierbruderschaft sind, lass sie immer deinen Schutz und die Gegenwart der Gottesmutter in ihrem Leben spüren. Wir bitten dich, erhöre uns. Für die Ordenschristen, die den Weg der Nachfolge im Gehorsam, Armut und Ehelosigkeit gewählt haben, schenke ihnen Ausdauer in ihrer Berufung und lass sie zum Segen werden für andere Menschen. Wir bitten dich, erhöre uns. Für alle, die sich das Leben in Abgeschiedenheit nicht frei gewählt haben, sondern die unter ungewollter Einsamkeit leiden, stelle den Menschen an die Seite, die für sie da sind und sie durchs Leben begleiten. Wir bitten dich, erhöre uns. Für die Verstorbenen aus unseren Familien, aus unserer Pfarrgemeinde und unserer Pfarrgemeinschaft und für alle Verstorbenen, die von dir die Vollendung und Bewahrung ihres Lebens erhofft haben. Wir bitten dich, erhöre uns. In besonderer Weise für die Opfer der Unwetter in dieser Woche. Wir bitten dich, erhöre uns. In einem Augenblick der Stille, lass uns auch in unseren ganzen persönlichen Anliegen beten, in den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott, du hast der seligen Jungfrau Maria deine reiche Gnade geschenkt. An ihrem Gedenktag erhöre auf ihre Fürbitte unser Gebet. Durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen.
den Himmel deinen Sohn Jesus Christus hat seinen Jüngern, uns allen die Gedächtnisfeier seines Todes und seiner Auferstehung anvertraut. Wir bitten dich, lass uns aus dieser heiligen Feier, für die wir die Gaben Brot und Wein bereitet haben, lebensspendende Kraft erlangen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Mit deinem Geiste, Wo habt ihr eure Herzen? wir haben sie beim Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir Vater für die Erwählung der seligen Jungfrau Maria zu danken und mit ihr das Werk deiner Gnade zu rühmen. Du hast an der ganzen Schöpfung Großes getan und allen Menschen Barmherzigkeit erwiesen. Denn du hast geschaut auf die Niedrigkeit deiner Magd und durch sie der Welt den Heiland geschenkt, deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
ein Geist werden in Christus. Er macht uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit einem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit den Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe in der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensritter und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Renate Reitinger und ihrer Familie und die verstorbene Mutter Therese Heinrich, mit Robert Liegel an seine verstorbene Tante Maria, mit Ludwig Bröger an seinen verstorbenen Vater Albert Bröger, mit Helga Adelhoff an ihrem verstorbenen Ehemann, mit der Familie Josef Maurer an den verstorbenen Onkel Jürgen Günther, mit Therese Babel an ihrem verstorbenen Ehemann, ihre verstorbenen Eltern, ihre verstorbenen Schwiegereltern und ihre verstorbene Schwester Maria, sowie schließlich mit Maria Zinn an ihrem verstorbenen Vater. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen alle lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Unwetter in dieser Woche haben wieder einmal gezeigt, wie unbegreiflich unser Gott ist. Aber immer wieder erfahren wir, wie nahe er uns ist und was er uns alles schenkt, was wir durch ihn alles erreichen, wofür er uns Kraft, Mut, Trost und Hoffnung gibt. Beten wir zu ihm, unserem Gott und Vater, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist.
und sein Name ist heilig. Mehr noch, liebe Schwestern und Brüder, er tut Großes an uns, immer wieder neu. Schauen wir auf ihn, der uns in seinem Sohn Jesus Christus nahe kommt, ja so nahe, wie kein Mensch uns je kommen kann. Und rufen wir zu ihm, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Heiliger Gott, du hast uns am Gedenktag der seligen Jungfrau Maria, unserer lieben Frau auf dem Berggrab, mit deinen heiligen Gaben beschenkt. Wir danken dir dafür und bitten dich, rüste uns mit deiner Liebe und Stärke aus, damit wir nach dem Beispiel Marias im Glauben feststehen und im Dienen verlässlich sind für dich und für unsere Mitmenschen. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, heute Nachmittag hat Gott unsere Mitschwester Frau Rosa Wiegel aus Treffestein im Alter von 95 Jahren zu sich gegeben. Zuletzt lebte Frau Wiegel im Beatas in Jodenheim in Bad München. Noch stehen keine Termine für Aussegnung und Beerdigung fest, beten wir aber für unsere Mitschwester und für ihre Angehörigen. Vater unser im Himmel, Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Herr, gib unserer Mitschwester Rosa Wiegel das ewige Leben. Das ewige Licht durch dir. Herr, lass sie nun und für immer leben in deinem Frieden. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, beachten Sie bitte, dass am kommenden Freitag kein Gottesdienst in unserer freien Gemeinschaft gefeiert wird. Am kommenden Freitag ist der Abschluss der großen Visitation mit unserem hochwürdigsten Herrn Diözesanbischof Rudolf Oberholzer in Runding. Wir feiern um 19 Uhr in der Pfarrkirche in Runding miteinander mit dem Bischof Gottesdienst. Es wird wahrscheinlich eng werden, aber von der Planung her sind definitiv Plätze in der Kirche noch frei. Wer an diesem Gottesdienst teilnehmen möchte, sehr gerne. Ein Rat von mir, bitte frühzeitig da sein. Am kommenden Samstag feiern wir in unserer Pfarreiengemeinde ebenfalls keinen Gottesdienst, weil ich mich auswärts befinde. Am kommenden Sonntag ist dann um 9:30 Uhr hier in der Pfarrkirche in Tiefenbach die Feier der Erstkommunion. Ich bitte um Verständnis dafür, dass die Plätze hier in der Kirche fast ausschließlich für die Familien der Kommunionkinder gedacht sind. Es kann sein, dass einige wenige Einzelplätze frei sind, aber reserviert ist der Großteil der Kirche für die Familien der Kommunionkinder. Wir feiern aber am Abend um 19 Uhr, am kommenden Sonntag, in Treffestein Gottesdienst. Da ist dann sicherlich genügend Platz. Meine Bitte an Sie alle, beten wir für unsere Kommunionkinder. Beten wir, dass sie in diese Gemeinde hineinpassen, dass dieser Tag der Erstkommunion nicht einfach nur ein Tag der Frieden ist oder schlimmstenfalls der Abschiedstag von unserer Gemeinde, sondern eigentlich vielmehr der Start hinein in unsere Gemeinde. Beten wir für unsere Kommunionkinder. Liebe Schwestern und Brüder, ich sagte es schon, wir haben allen Grund, dankbar zu sein. Es geht uns gut und bis hierher sind wir noch immer im Großen und Ganzen verschont geblieben von Umweltkatastrophen, von Unwettern und größeren Schaden. Aber wir tun gut daran, nicht nur dankbar zu sein, sondern in unseren Gebeten auch derer zu gedenken, die gerade jetzt
schwer getroffen sind. Und wir tun gut daran, Gott immer wieder um seinen Segen, um seine Nähe, um seine Begleitung zu bitten. Tun wir dies heute ganz besonders wieder im Wettersee. Der Herr ist mit euch. Gott, der allmächtige Vater, segne euch und schenkt euch gedeihliches Wetter. Er hält Blitz, Hagel, Starkregen, Dürre und auch jedes andere Unheil von euch fern. Er segnet die Felder, die Gärten und den Wald, indem er genügend Sonne und auch Regen schenkt, damit ihr euch an den Früchten der Erde erfreuen könnt. Er begleitet eure Arbeit, damit ihr in Dankbarkeit und Freude gebrauchen könnt, was durch die gerettete Natur und die Mühe des Menschen gewachsen ist. Und der Segen des allmächtigen Gottes, der Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes kommt über euch und unser Land, über eure Arbeit und die Früchte der Erde und bleibt bei uns alle Zeit. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott dem Herrn.